Herr Präsident schon so geschrieben, das ist natürlich ein wichtiges Thema. Es wird aber nicht so einfach umzusetzen sein, da muss ich aber ehrlich mit sich selber sehen. Aber für allem also interessant, dass Majoritätsparteien nicht mal erschrieben haben, weil wenn in der Zeit die Haie so erschrieben hört, dann denkt ihr dasselbe doch für den Staatsapparat. Holen wir Education.lu, die komplett auf Office 365 schläft, holen wir andere Verwaltungen, die komplett aufhängig davon sind. Das heißt, wenn ihr Haut der dort Match stimmt, geht er natürlich auch verwerfen, dass der Staat muss reagieren, weil kann nicht sehen, dass er nur just Chamber die Systemeingeber prägt und der Staat nicht. Die Gemeinde gar nicht schwätzen, weil die sie wahrscheinlich dieselben Systeme in NRW. Das ist an sich ein Thema, wo man schon Jahrzehnten oder Jahren, nicht Jahrzehnte, so ein Piraten nicht mehr Jahre gesagt haben, dass Open Source eigentlich die Lösung gewesen wäre, und nicht auf kommerzielle Firmen zu setzen, die aus den USA oder andere Länder kommen. Bei Open Source, was den selber codiert hat, was den genau weiß, was am Code ging, steht, Kinder kein durchschauen, kein Matt lauschen. Das wäre eben der richtige Weg gewesen. Leider ist DW nicht gegangen, sodass wir heute hier stehen. Ah ja, Chamber Kind an sich schon ganz schnell handeln. Wenn ihr zum Beispiel guckt, dass ein Deputiert muss hier privat Handy benutzen, wo auch ganz viele amerikanische Programme drauf laufen. Andere Parlamente kriegen ein Handy zur Verfügung, gestalten kryptiert das, wo ihr sicher kann Kommunikation machen. Das wäre schon ein Punkt, wo Chamber Kind durchsetzen. Wir sind hier als Parlament immens aufhängig von allem amerikanischen Konzernen, an der das am Moment leider ein ganz großes Problem ist. Die 6 Menschen stehen dran, es sind gespannt, wie 6 Menschen sind das Problem für Lugo. Merci. Merci, Herr Präsident, merci, Francine Klosner, für das Aktualität schon ungefroht zu haben, weil das aber wichtig ist, dass man ein Benelux darüber schwätzen, weil das ein bisschen wie bei einer Leif, wenn sie vernachlässigt, schrostet sie ein bisschen anderen schmengen, dass das heute ein bisschen der Fall ist. Ich weiß auch, dass sowohl die belgische wie die holländische Regierung am Moment nicht unbedingt als Kollege waren in Holland, als aber die Möglichkeit, dass man am neuen Premier da ein bisschen die Leif ein bisschen mehr groß wird, gewesen bis lo war. Aber Benelux als das, was da ist, stark gemäht hat, dann schon doch bei mir am Alltag drinnen erlebt, Peting Hummer direkt Belgien neben drunter für uns, also eben Benelux immens wichtig gewesen, dann noch mehr Sinn um PED. Das heißt, dementsprechend wissen wir ganz genau, was doch ökonomisch für sinnvoll ist, mit der Benelux zusammen zu schaffen, war da im Moment auch ein bisschen vernachlässigt ging, das muss ich sagen. Am Moment, die meisten Leute kennen das wahrscheinlich, weil sie Produkte kriegen, die aus belgischen oder holländischen Fabriken kommen und dann andere Guru, wie werden sie aus Frankreich oder Deutschland importiert gehen, so wie zum Beispiel etwas Bekanntes, weil sie sich morgens auf die Schmiermistel, ein Schokolade oder ein Softdrink. Das ist von den Notdelen, wo Benelux hört, dass die Entreprisen nicht immer frei sind, für das zu holen, was sie wollen, und dass dementsprechend doch für sie ökonomisch nicht immer das ist, was nur am Preis oder nur am Gut der Page ist. Wir sind das die kleinen Bemolle, wo ihn hört, bei Benelux gegenüber zu den großen Vierteilen haben vier Drone geschwärzt, die wird Sicherheit, wir haben letztes Jahr recht, ein paar Projekte grenzübergreifend für alle mit der Belgischer Police gestimmt, die aber weisen, dass in einem Benelux viel weit kennt, wie zum Beispiel mit der französischen Police. Das ist schon ein Benelux, das ist geklommen in ein Laboratoire, aber das aber auch schon aus dem Laboratoire raus an die Realität gesagt ging, was noch nicht so an die Realität gesagt ging, das sind Mobilitätskonzepte, aber in Haut zu das für Bresel oder Amsterdam oder Rotterdam oder sonst wo, das ist nicht mehr so einfach. Also da sind mehr schnell teilweise zu Paris oder an anderen oder an Deutschland an verschiedenen Plätzen, wie der am Moment der Fall ist. Also da haben an den letzten Jahren Benelux aber kräftig geschlafen. Das ist eben von den Punkten, wo die Leif dann eben nicht zusammen gepasst wird. Für Reichspiraten ist doch ganz klar, dass für allem an der Wallonie ein riesiges Potenzial entsteht für das Logementsproblem auch zu Lützeburg mal zu gehen. Wenn du eine Kooperation gegenüber sie wird, dass die Lützeburger Stadt auch gegen Wohnungen do finanzieren und die dann hoch halen, also ein Patrimoine, da sind da aber Kinder Wohnungsnot zu Lützeburg auch ein bisschen auf die Sprunghölle für allem, wenn in Hanno und Akkord treffen, dass verschiedene Konditionen gegen Gülle, wie wenn in Lützeburg gegen Wohnen, da sind da ein neues Konzept Kinder für allem beim Logement. Weil ein Problem, wo wir im Hai und da sind wir Piraten ganz klar, als die nicht genug Terrain, das sind genug mein Döver, für das schnell genug zu bauen, während Wallonie an sich nicht genug Projekte hat, für hier leider zu beschäftigen, und so viel zu viel Terrain. Also da sind da aber Kind die Kooperation angehen. Dafür ist Holland viel zu viel weit weg für die Probleme umzugehen. Mit Holland Kinder ist aber sicherlich auch helfen, sie an der Defense oder an der Sicherheitspolitik, weil auch da die holländische Police aber ziemlich effizient ist auf verschiedenen Themen, wo auch mir sicherlich Kinder Kooperationen machen, aber nicht dann hören, dass man an einer Defense Monetik kriegen,
gemeinsames System am Benelux anzukaufen, dann stelle ich mir aber froh, wie seriös zu dieser Regierung ist mit dem Benelux, wenn man neue Systeme kaufen für die Fonds, dass man an Hanno und Holland ein anderes System wie mir oder Belg, das ist nicht unbedingt das, was ich von der Lebt von Benelux will gesehen am Konträr. Das Regierung Kindern sich ein Schöpf beilegen bei den Projekten, wo ein Kind am Kader von Benelux machen, weil muss ich noch etwas nicht vergessen. Ohne Benelux, die mir in Europa aber ziemlich klein, aber mehr als zu 3 zusammen, die ich hoffe, dass die neue Regierung in Holland da aber ein bisschen mehr entgehen kann, wie die Vierrecht von den europäischen Dossieren ist. Die Belgen manchmal nicht so viel Hoffnung mehr. Ich weiß nicht, wie nächstes Mal in der Belgien wird rauskommen. Aber wenn Benelux steht, sind wir aber konkurrenzfähig zu Frankreich oder Deutschland, Italien, Spanien. Das heißt dementsprechend, dass für als Regierung immens wichtig, dass man bei europäischem Plan die Leif zu Benelux entdecken, weil auch dann aus Lützeburg immens stark. Also wir Piraten stehen ganz klar zu Benelux und wir hoffen, dass die Leif neu entflammen wird. Merci. Wir schätzen heute über ein großes Gefahr für als Gesundheit. Substanzen, die sich immer mehr an unserer Umwelt verbreden, am Wasser, am Boden, an Lebensmittelketten und zum Risiko für jeden von uns gehen. An dummer schwätze mir net iwwer deg technisch Detailfroh, mir schwätzen iwwer Gesundheit vun de Mënschen, iwwer Landwirtschaft, an iwwer Gleichgewicht vun eisen Ökosystemer. Dat ass de Ker vun dieser Interpellation. PFAS, an der hunn alle göttescher gesot, kind net oni Grund ewech Chemikalie genannt. Sie bauen sich ballen net of, sie bleiben iwwer die Jahrzehnte an der Natur, an dem Bemo sind sie do sind nämlich rauszukriegen, also kommen noch so an unsere Körper, an der Worte von unseren Kanner. Die wichtigste Frage ist, erkennt als Regierung dieses Problem frei genug? Rezent haben wir dieses Sujet am September letztes Jahr abgeworfen von einer parlamentarischen Frage, dann verweist eine Realität, die ihn seriös holen muss. Am Jahr 2025 goufe 17 Fälle am Trinkwasser nachweisbar, wo PFAS über den Qualifizierungsgrenzen gemoos goufen. Dat heescht, dass Substanz ass net méi theoretisch me sie ass do och heute zu Lützeburg. Gleichzeitig liegt das Maximum bei rund 60% von der zukünftiger europäischer Grenze, da das wichtig zu ergänzen, mit das keine Entwarnung. Weil bei einer Substanz wie TFA haben wir noch immer kein klarer Grenzwerte, wir müssen, wenn wir definieren, nach nicht klar, wo die Limite liegen. Und da muss Politik immens vorsichtig sein. Wenn man auf die nordischen Länder guckt, seht ihr, wie sehr so Probleme können eskalieren, wie schnell in Maßnahmen muss holen. Das sind Vorwarnungen. Und dafür muss ich ehrlich sein, an den letzten 10 Jahren haben wir hier am Land nicht genug gemäht, was alles möglich gewesen wäre. Die Wissenschaft ist da, die Signale sind da, aber eine umfassende Strategie kommt zu spät. Für uns Piraten ist dafür klar, wie wir die Menschen besser schützen. Für die Produkte, also ganz wichtig, dass Lützeburg ganz weit vor ist, weil sonst das gute Image von unseren landwirtschaftlichen Produkten auch am Ausland wird zerstört gehen, wenn wir nicht frei genug mit PFAS reagieren. Erstens Transparenz. Bürger haben Recht zu wissen, was an ihrem Wasser oder Boden ist. Wir wollen eine nationale Plattform, wo jeder kann nachgucken zu allen Momenten, wie es um Wasserqualität und die Umwelt steht, sowie in die einzelnen Informationen schnell dem Bürger muss weitergehen, falls er besantritt. Zweitens Vorsicht. Wenn eine Substanz persistent oder potenziell gefährlich ist, dann muss sie limitiert gehen. Lützeburg soll sich auf europäischem Niveau für eine Restriktion von PFAS ersetzen und Alternativen aktiv fördern. Es geht darum, frei genug zu handeln, ihr an unserem Körper ist. Drittens, ein Schutz von den Menschen. Der Schutz muss mehr wichtig gehalten gehen wie der Profit von den Produkten. Das heißt mehr Überwachung vom Trinkwasser, vom Boden und auch von der Lebensmittelproduktion. Aber wenn Probleme auftreten, muss sehr klar reagiert gehen. An eine Sache muss klar sein. Der Verursacher soll bezahlen, nicht die Gesellschaft. Herr Präsident, PFAS weisen uns eine wichtige Lektion. Umweltprobleme entstehen nicht über nichts, sie wurden los, bald unsichtbar. Und Gefahr ist nicht nur Pollution, Gefahr ist, wenn sie zu spät echt geholt gehen. Dafür ist als Aufgabe ganz klar. Nicht warten, bis es eine Krise gibt, wir handeln, ehe es eine Krise gibt. Vertrauen an Trinkwasser und an Lebensmittel baut den nicht ab, wenn Probleme da sind. Vertrauen baut den ab, wenn ihn sie verhindert. Merci.
Madame Berner, ich meine nicht, dass es lange um Sex hängt. Wie du froh, heieren hunnech och am Ufang gedet gegen vielleicht Biologie koagime, das sicherlich nicht drunter, wo es Mengen Schei am Land hängt, dass man nicht genug Kanner hätten. Aber eine Kanner krit will als eng Freiheit, wo ihn huet, dat das den Choix von all Personen, von all Koppel für die Decision zu holen. Und das soll auch gut evaluiert sein am Vierfeld. Ja, das Leben hast du noch ernannt, die eng so mi stressig, die anderen so mi schenkt, dat die verlosene Schiederrengem selber, die Interpretation ist schon Menge Meinung dazu, mir die verlosene Schiederrengem selber. De Choix für Kanner zu kriegen sind aber ganz viele Leute, die bewusst wollen, aber sich für immens viel Gedanken machen. Weil Kanner an diese Welt setzen, als auch nicht mehr so einfach, also dran setzen, ja, wir sind nur große Zeichen, wie das früher vielleicht der Fall war. Ohne da an Nostalgie zu verfallen, muss ich einfach ein Kehr, wie zum Beispiel das Logement, ausschwätzen. Also, das ist eng von den größten Problemen, nicht lange mal für zu bezahlen. Wir wollen nicht zum Beispiel bei uns am Office Sozial gucken, wie viel Fälle das wir haben, dass sie, wenn sie danach Kanner kriegen, dass sie dann mal im Jugendmeld können bleiben. Das sind alles aber gesetzlich Kadre, wo in ein Kehr muss gucken, weil nicht allgemein erlaubt, dass wenn Kanner beikommen, dass sie da wohnen bleiben. Da geht mal auf den Marché etwas sichern. Wenn der überhaupt schon mal Glück hat, für Marché etwas zu finden, weil Kanner kreien hech doch, dat se fir d'éichte Mo sech Gedanke mëcht, wie aménagieren die Kummer, wie werden die Kanner opwussen, dats net ass Kanner hin der Stuuf Kanapé schlufen. Dementsprechend also doch ganz wichtig, dass man am Logement do eng einer Formül fannech Kind pumozielen, dats mat 10 € de Meter Carré, dat fir méi flexibel wäre, weil der Kind nämlich op déi Situationen reagiere, weil an eiser Formel as so, dats van den Singelaster sinn dann ha no Kind wiessen op Koppeler vun der Koppelrem no an mat 2-3 Kummeren, an dat alles an engem System bei 10 € de Meter Carré ging bleiben an nur im rausfir können dann enger naier Familie die Platz ze ginn. An dann Derbeswelt, ja, also wat viele Leute, die an dem Fall sinn hun wo Schwäze so och wann en Kant op d Welt setzt, muss ihn aber auch die Zeit fir dat Kanto fir große Zeie fir Matzer liewe, wann net groß gëtt an die Modelle wie am Män an eiser Gesellschaft awer zum Deel funktioniere vu moie 7 Auer Maison lebi so 7 Dauer. Ja, da müssen sich Gedanken, ob in Kant segem wohl do awer kann gerecht gehen, weil als ein Gesellschaftsmodell am Moment das, du musst schaffen go, geht zu 2 schaffen, drum, aber die Zeit für den nicht mehr für nur den Kanner zu gucken, und das ist von uns ein ganz großes Problem. Du hilft doch nicht, dass ein bisschen Kannergeld mehr kriegt oder so irgendwelche helfen. Du müssen sich eigentlich überlegen, für die Leute, die nicht an ein Maison Relais gehen, die nicht an ein Kreische Kanner gehen, dass sie die genau dasselbe Montag gingen kriegen, für wenn sie daheim noch ihre Kanner gucken, wenn der Mann dann daheim bleibt, das sind das mir egal, wenn das sieht mir die Position noch schon länger, weil die Leute, die hier Kanner nicht an ein Maison Relais gehen, die kriegen nichts. Die kriegen nichts. Sie kriegen weder Nies, sie kriegen weder etwas nicht. Ja, sie kriegen Kannergeld wie die anderen in der Maison Relais auch. Aber wenn der aber daheim noch ihre Kanner guckt, wo unterstützt der Staat erst dann da? Nirgends. Nee. Aber das ist ja der Maison Relais und der kriegt selber. Für was geben wir denen Leuten, die Zeit, die Lebenszeit ist begrenzt. Lebenszeit ist begrenzt. Das sind ein Kehr, ich denke, sind Kanner groß und hat ihnen die Zeit verpasst, wo jemand der Kanner kommt, Zeit verbringen. Weil er nur an der Pension hat, vielleicht Zeit. Mehr. Ja, los den Herr Görgen ausschwätzen, oder du kannst ihm vielleicht eine Frage stellen. Merci. Nee, Herr Zeimert hat einen Zwischenruf gemeldet. Schon mitkriegt, dass der CSV die Formel auch nicht gefällt, für dass er mehr Zeit mit seinen Kannerkind verbringen. Anstatt dass er muss unbedingt schaffen gehen den ganzen Tag. Wir haben eine ganz klare Meinung dazu, dass er nicht Maison Relais, für allem die Privatkirchen nur soll finanzieren, damit er den Leuten soll eine Chance geben, für ihre Kanner daheim zu sein, und für das die Kanner können Obwürze gesehen. Das ist eine Politik, wo ich machen kann, für mehr kannerfreundlich zu sein. Weil die finanzielle Sicherheit als von den Gründen für Werte sind, die Leute scheinst du nach aber 3-mal überlegen, ob sie Kanner an die Welt setzen. Weil das Problem ist nach immer
Zum Beispiel, an das sicherlich war den noch ein Chemis analysieren, ob basiert, ob den im Job, wo ihn hört, ob das losiert, dass die beim Staat oder die anderen am Privaten, ob ihn do nicht auch verschiedene Statistiken kriegt, die ihn aber vielleicht do de Kanato einen anderen aus wie an der Privatbranche, weil ihn do die Sicherheit eben nicht tut, aber ihn do auch die Möglichkeiten nicht tut. Wenn ich bei mir im privaten Umfeld gucke, alle Guten, die beim MNH geschrieben sind, also schmengen do, wenn ich Privatstatistiken mache, wären do wahrscheinlich den Geburtenturm mehr hoch, wie die, wo müssen bei einem privaten Patron schaffen, für do über Tronnen zu kriegen. Also für uns Piraten ist ganz klar, wann Politik den Kader schafft, dass mehr Zeit mit seinen Kindern verbringen, finanziell Sicherheit gibt, da wird doch Geburtenrat immer Blut kommen. Ja, das Gesetz wird eigentlich mehr fair soll sein, aber verschiedene Punkte, die Fairness dann ein bisschen aufgeschwächt wird. Ich teile nicht unbedingt ganz Analyse vom DP-Sprecher, dass da mehr just was für an den Ugriff selber zu gehen. Ich meine, das ist der letzte Schritt. Es geht darum, dass man länger mehr für die Aufschreckung, dass nie zu dem Ugriff sollte kommen, weil das an sich, das man mit diesem noch das nächste Gesetz will bewirken, dass die Aufschreckungen so groß sind. Und dafür muss ich ganz wohl darüber schwätzen, ob eine Armee attraktiv ist oder nicht. Schon wenig Verständnis dafür, dass Heimat zwei verschiedenen Witesse gefolgt wird, die einen mehr Prozent dabei kriegen wie die anderen. Das hat man in der Kommission lange diskutiert, man noch lange Diskussionen über die Pensionsfähigkeit, weil das ist aber ganz speziell, wenn ihr guckt, was an den nächsten Monaten wird gestimmt gehen und Millionen zum Teil Milliarden. Ich meine, kann sogar das teuerste Projekt geben, das die Chambre jemals hat, für Material zu kaufen. Und da sieht die Regierung, wir machen aber da die Primen da nicht kotisabel. Also ich meine, das ist aber ein bisschen ein Armutszeugnis, was sich da gibt für die Défense-Politik. Das ist ein Demand gewesen von den Soldaten, dass sie auch eine gewisse Sicherheit haben für ihre Pension. Das ist ganz klar und das ist auch verständlich. Dass die Regierung genau auf den dritten Punkt gespürt hat, verstehen wir Piraten nicht. Dafür werden wir so wie in der Kommission auch heute nach einem Amendement von der LSAP mit der Forderung vom SPAL unterstützen. Und ich hoffe, dass die ganze Chambre das wird machen, weil gegen die ganze Chambre gut zu Gesicht stehen, weil man nicht auf diesem Punkt gegen Spuren, weil es sind dieselben Deputiert, die Hautwerte so und nicht den Saldotkredit nicht kotisabel, und das nicht für seine Pension umgerechnet sind, die, wo nur für Materialwerte Milliarden und Millionen ausgehen. Und ich meine, das ist keine Gerechtigkeit, wo wir unserer Armee gehen. Ja, die Armee also an einem anderen Kader, was Stunden nur belangt. Ich verstehe aber, das ist eine schwierige Diskussion. Also ich werde auch das Amendement Matstimmen sind nach am Gangen man Bewertungssystem, wo dem in der vierischen Regierung angefordert gehen, also natürlich auch Soldaten da dagegen sind, aber auch da weiß wahrscheinlich Zähne aus, weil auch da das Bewertungssystem wird leider beibehalten gehen, obwohl das ein Demand ist von den Soldaten, dass auch den wird aufgeschafft gehen. Mit den Stunden, wir müssen aber auch gucken, in welcher Situation wir sind. Ich kann nicht immer den ersten Fall an den Kriegsmodell holen. Ich meine nicht, dass irgendeine Gewerkschaft hier am Land, wenn der Kriegsfall gegen antritt, gegen so, wir gucken noch Stunden. Hier geht es wohl um Training und um Exerzissen. Und da muss, also ich rede den aber ein bisschen soziale Gedanken, das muss aber so sich angestehen, dass ich noch dort Stunden muss begrenzen. Also die Frauen und Männer können noch nicht unendlich gefordert gibt an die Missionen. An dementsprechend wäre es gut, wenn noch da, so wie am Amendement von noch wie vom SPAL gefroht gegen nur gebessert gehen. Das heute geht zurück auf 2019, das waren Verhandlungen, Demos am SPAL, und das ist ein bisschen aufgeschwächt gehen. Das ein weh an mehr Gerechtigkeit, weil man endlich die freiwilligen Soldaten noch mit belohnen, wenn sie an die Missionen gehen, wenn sie die Einzeltrainingen machen. Das aber nicht gerecht ausgefordert gehen, was eigentlich damals verhandelt gehen. Also ich merke aber am nächsten Gesetz wird kommen, dass Madame Backes ziemlich soziale Feeling, aber da hat dann eine gewisse Gerechtigkeit dann noch Reders für die Armee zu investieren. Vielleicht werden sie sich hier nach einem Ruck gehen, noch den Frauen und Männern ermöglichen, dass sie aber in Zukunft bei den heutigen Missionen, ich meine nicht, dass der Staat, dass sie so viel der Staat wird kosten, pensionabel Kind machen, kotisabel, das Amendement leidet. Ich hoffe, dass die Majoritätsparteien sich da aber ruckgehen und werden stark Zeichen für unsere Armee, von der Hinne gegen helfen, dass auch eine starke Pension. Merci. Merci, Herr Präsident. Das hat eine sehr von den positiven Beispielen, wo in der Politik erlebt. Ich muss da Madame Backes felicitieren. Wie ich auch noch der Josetzeglosse von der Défense-Kommission hatte ich nicht gedacht, dass es einen positiven Ton ging, weil ich hatte doch schon in der Vierrichter
der ferische Regierung öfters thematisiert an der Defensekommission sowie an der Heiden Reden an du war Alkeiers vom Verteidigungsminister den nö. Wir sind schon erstaunt, dass die geringen Bemo Matstimme, weil die Version, wo da gezählt wird für 2 Jahre, an der Kommission war ein ganz anderer. Das war nämlich die Geringen, die auf der Brems durchstunge, für das ein Zahl dort endlich sollten den Mindestlohn kriegen. Die muss gucken, markiert, die kriegen für nicht Zeste, sie kriegen für nicht Logement. Das ist schon alles, die muss schon nicht alles gestimmt, weil sie noch genug verleben. Und das kann ja, also endlich mal am. Ja, ich weiß, dass die geringen sich Stollo getroffen mit sie dir, die auf der Bremsdemosstungen hat man am Backes und bewiesen von den Changement am Minister aus, also mal ein Minister dort in zu seinen Zahl dort steht. Und das ist was für das Armee wichtig ist, dass nun endlich ein Minister da ist, der für seine Armee ansteht. Und nicht das Geplänkel, weil der als gering abgefordert wird während den 5 Jahren. Der können so viel durchheizen, wie der will. Das halten als eine richtige Maßnahme, und das nur noch nicht, sie gehen noch nicht reich, da muss ich ehrlich sein. Ne? Me das aber man mal dass der Mindestlohn kann dir keinem dabei erklären als Zahldot sind all die Joren op der Bisch gefo de Mindestlohn net krit. Dat konnte je mir erklären mat dem bei der 4 war alles auch schon he finanziert gin as fir eng Armee dafür also mir können dat heiten schü unterstützen an denket man am Backes huet do awer lo die richsche W ageschloss fees am virchte Projekt oder pu Sache gemet man net so gut gefallen. Mehr Zeit net Jo bist gebraucht, wie sie so weit kommen hast, aber vielleicht kriegt er Reinkehr, dat man leider aufgelehnt, dass man Pensionenfleisch könnte dann an 2-3 Jahren Online du um richtige Weg. Ja, Madame Thorster wollte mich vorstellen. Ja, das wollte ich noch just so, und dann ist es d'accord, wie ich verstehe. Ja, ich will das am Anfang echt ein Fait-Partisan, wenn das wollt. Ich kann das natürlich nicht so stehen lassen, Herr Gerschner. Die wissen doch, dass es nicht stimmt. Wir kennen ihr, wir wissen, dass die populistisch Aussage von ihr, dass die gang und gäbe sind. Denn Herr Bauschutz ist extrem engagiert für die Armee. Die können doch da gerne Gewerkschafter fragen, die werden nicht da alle gut konfirmieren. Auf dem heutigen Punkt, ja, ich bin noch der Meinung, dass es gut wäre, wenn das schon wie lang, du wäre das effektiv nicht geschieht. Mit ihr könnt nicht so en general, dass der François Bausch nicht an der Armeestung, dass er nicht der Armee immens noch 4 Brüche tut, auf ganz vielen Niveauen. Da wird das Gesetz, was man für drunter gestimmt und das geht auch auf hin zurück, das geht nicht auf irgendeinen anderen zurück. Und das auf viele Niveauen, sie auf dem Niveau von den Infrastrukturen, von der Valorisation von der Armee, von der Wichtigkeit von der Armee, hier stimmt du immer sein Mann, ich kann der Tote nicht stehen lassen. Weil du kein Vorher, Gürge mir die Kinder rennen. Ich kann gerne darüber antworten, weil ich eine fundamental andere Meinung habe. Die letzten 5 Jahre, wo wir die Geringen an der Defensekommission noch erlebt haben, wo Stéphanie Ampère was Präsident war, das war ein viel mehr schlecht Art und Weise für zu schaffen. Wir konnten, auch die Armee selber konnte man nicht so zu Wort kommen und nicht die Argumente dafür bringen, wie das nach dem Giaren oder Markansen der Fall war. Das ist eine ganz andere Art und Weise für das zu schaffen. Und natürlich ganz klar gemerkt, dass die Geringpartei auf der Bremsstung für alles, was die Armee unbelangt hat. Übrigens auch bei der Polizei und dem Henry Cox war genau dasselbe. Das sind die 2 Dossiers, wo die Geringen wirklich schwarze der braucht just Rekrutement Zahlen zu gucken, aber die Zeit, Herr Bausch gehalten hat, wo gesagt wird, das Logement da der Parteikraft ja, also Eiers bisschen so gezählt gi von de Vierredner, wie wenn man an dem Tower do an einem normale Büro wäre, weil der nicht der Fall ist. Ein Tower ist genau wie der Cockpit, der ganz sterile Kontext, von dem ihr schafft, du hun auch Privatgespräche nicht verloren. Das ist ganz einfach an ihrem Job gibt nicht kein Gespräche. Ich weiß nicht, ob Gestern gegrillt oder etwas gemäht hat. Am Cockpit ist das sogar bis 10.000 Fuß strengstens so. Das Reglement, was hier geschafft wird, als rein für abzuklären, soll ein an Tischefall sein. Die Dokumente gehen noch schüss geguckt, wann ein an Tischefall ist. Geht dem Sicherheit von unseren Fluchtpassagieren, ähnlich wie am Cockpit mit der Blackbox. Wie ein Fall kann sich vorstellen, dass wir Demos zu überlingen an der Schweiz dem Bodensee, wie die 2 Flieger leider zusammengestoßen, wie Kontrolle müssten spontan 2 Posten besetzen und zu dieser Katastrophe kommen. Das wäre aber alles nicht abgedeckt, wenn nicht die Dokumente an die Registrenten da gewirrscht wären. Der Tisch hat vertraut gestimmt wird, als an sich
ein Schritt Richtung mehr Sicherheit. Da kann ich lange darüber diskutieren, ob das 24 Stunden eng Woche oder an den USA sind 45 Stich sollen holen. Ich habe auch das nur gesehen, also ein deutsche Fluchtsicherung aus laut Mengen Informationen bei einer Woche, die Franzosen noch. Und effektiv, die europäische Direktive hat 24 Stunden für kleine Flughäfen, weil das nicht so relevant ist. Das ist aber so, dass nicht immer direkt ein Accident muss geschehen. Es kann auch sein, dass einfach 2 Kontrolleure an ihrem Arbeitsumfeld gesehen, dass zum Beispiel viele auf der Piste waren. Das hat gesehen, den 2 Finischer kriegt und sie so hey, guck, hat den dort haut den Birdstrike da oder nicht. Und wenn den dat dann nur 40 Stunden oder 72 Stunden de Motto gegen ausfallen, Kinder den dat nach immer nur sichern. Das heißt, mir Piraten nur kein Problem damit, dass die Dürre wie der international üblich ist. Übrigens auch von den Iwert, also Luftraum wegfließt. Maastricht hält doch 7 Tage. Das heißt, das ist genau dasselbe, was Lützeburg möchte, dass sich aufpassen. Dann ist Lützeburg nicht als kleine Flughafen, au contraire, mit einer Cargolux, mit einer Luxe, wo man immens viel Flugbewegungen an der Titan eben Sicherheit. Nicht all Inzidenten und Accidenten, das nur an der Luftfahrt innerhalb von 24 Stunden sich rauszukristallisieren. Meistens fliegen die Flieger, wenn da irgendetwas geschieht ist, von den Recht nur raus. Und das ist eben das, was den Tower kann nur kommentiert tun als eine Arbeitswelt. Am Nachdenken. Es geht nicht die Gespräche, wo nur ein Büro am Tower irgendwo gehalten geht. Es geht rein das ganz sensibel Arbeitsumfeld Uwen, wo auch kein Privatgespräch oder so etwas stattfanden. Das sind Informationen, wo den Controller zu dem Mann sieht, zum Beispiel ein Approach steht dann zu der Ground Control, wenn etwas gesehen und dann umgedreht. Das ist immens wichtig, dass in den Gesprächen in Zukunft gehalten wird. Das wird für immens viel Abklärung solche soll, denke ich, in Zwischenfall sein. Der Filmfonds, 180 Millionen Euro. Und am Moment kommen echt da Novellen, dass immer mehr Firmen aus dem Filmfonds hier dieren müssen zumachen. Du war der noch rezent eng ganz interessant aus so von den Leid aus der Branche. Viele Filmtechniker gefen ophalen, weil nimi von ihrem Beruf liewe kind an dat trotz den 180 Millionen an der stellt sich froh. Wieso? Ich zitiere aus so für den Präsident von der Alta leidt dat aber net just große Wandel den Filmbranche weltweit erlieft. Hier gesagt auch der Filmfonds an der Verantwortung. Et geeft zuviel Erbecht an d'Ausland goen. D'Regierung ginn ëmmerem adaptéieren an so no ganz frasch, sie ginn oft adaptéiert zu Gunste vun de Produzenten. Dat zo der Präsident vun der Alta. Da vun ich haut 3 frohe Mapurcht. Wéi garantiiert d'Regierung, dats de lokalen Beschäftigten den Haiers im Land die Millionen zugutkommen. Dann wéi erklärt dass soviel Erbecht am Filmfonds am Ausland verlöscht wird. Und dann drittens, das Wichtigste, gedenkt die Regierung, Kriterien vom Filmfonds so anzupassen und Kritik von den Leuten aus der Branche, dass die Branche hier am Land mehr unterstützt wird. Merci. Ja, über den Zweck sind wir als alle guten Eins. Da vermischt mich eigentlich auch so Rosen, dass da Busunternehmen sind, die genau mit den Leuten wollen, den Staat bedupsen und so viel Geld verdienen wollen. Dass das, was ich eigentlich noch mehr Rosen möchte, die Frechheit, wo ihn hört, für das sind Busunternehmen das machen. Aber für was so nicht Busunternehmen? Weil wir hier in einem ganz speziellen Fall sind. Minister hat ganz Land abgedeelt als 6 Lohen. Ne, der Tisch hätte gegen 6 verschiedene Offeren rankommen, dass er eine Konkurrenzsituation hat. Das war ganz korrekt von der Minister. Wenn das kommt, hat sich eine Art Kartell zusammen gedient von der Flair, also alle guten Busunternehmen zusammen, per Zufall. Und sie haben die 6 zusammen gehen. Und da ist der Preis hier kommt, der schon ein paar Mal gesagt wird. Also das ist, was mich rosen möchte. Auf diese Leute, die auf dem Transport angewiesen sind, sehr am Rollstuhl, schlecht zu Fuß, die Gedlohner profitiert. Ich fand das eigentlich als die größte Sauerei. Aber wenn wir dann am Detail gucken. 142.000 pro Jahr. Das schon nur geklungen. Du seht natürlich, jeder sich, ja, wenn ich mal an den Start kommen, bringe ich mal dann schön auf unsere Menhem. Mit dem für 142.000 Euro auf den Kap. Da muss ich sich mal vorstellen, für ein Klient zu transportieren hier am Land, gehen 142.000 Euro an der Moyenne gefroht. Das muss nicht den höchsten Posten. Den höchsten wäre 305. Und das alles mit Bussen, Minibussen. Übrigens, wenn ich meine, die dürfen nicht mehr Busse fahren, ist auch falsch. Weil an Dokumenten, wo steht, kann ich noch ein ganz normales Auto holen. Das geht doch von 5 Plätzen. Das heißt, jeder Kind kann fahren. Es sind wenig Fälle am Tableau, wo abgelöscht ist, das dann Kategorie mit B, wo ich muss Hand in eine Rampe haben für den Rollstuhl.
Übrigens, das sind dieselbecht Gefierer, die benutzt gehen für Adapter, für andere Sachen. Der Tisch Haihuda, Entreprisen, die für ihre Mäue sehen, ob der bist, was gehen sie noch sichern, an der Tisch fuhren sie aber weiter mit dem selben Bus, mit dem selben Personal. Der Tisch, sie verdienen sich dumm dämlich, ganz ehrlich, mit dem heutigen Projekt, weil sie wissen, dass die Leute darauf angewiesen sind, für transportiert zu gehen. Und dann haben sie nach dem Kilo, Flair, für uns als Chamber ranzugehen, dass 72% davon der Personalkäste wären. Da kann ja jeder denken, ja, da kann gucken, was so Buschauffeur verdient. Es gleicht so zwischen 3.700 und 3.800 Euro. Wir gucken aber dann ein Tableau, da geht es bis 219.000 Euro die Jahr auf Personalkästen für so einen Transport. Los sind schon fair genug so, und du brauchst ja 2, wenn ein Gehen ausfällt. Ah, kein 219.000, weil du siehst, den Teilplan hast du dann noch. Nee, die sind den 20% mal da gerechnet. Das heißt also ein Projekt, wo die Leute benutzt gehen, die all der Tabu gewesen sind, für egal wie eng Offer ranzugehen. Und das ist kein Zufall, dass in Hai alle Guten, die 6 Lohen von einem Kartell zusammen rankommen sind. Dafür sind wir auch froh, dass wir als Haut eins sind, dass die Autorität der Konkurrenz angeschaltet wird. Ah ja, aber dann kann ich wissen, der hat sie mal dann geschrieben, mit war dem Morgen, dem Moment, wo der die Ouvertüre gemäht hat, dass er sie matt droht, weil es war am Anfang an der Kommission, hatte ich die Frage gestellt, und da war keine Ouvertüre, da hatte ich es eng matt zu bringen für die Autorität der Konkurrenz, da hat Herr Kurte gesagt, er möchte ein bisschen mehr groß, ein bisschen global, da habe ich die unterstützt an dem Morgen, sie dir, du kommst, du war natürlich die Ouvertüre da, und dann habe ich kein Einzel gemäht. Weil es sind fester Überzeugung, die Autorität der Konkurrenz muss ich das heute wie ein Dossier für da nur gucken, weil wenn der die Zahlen hier guckt, die sind egal was. En plus, los den etwas damit zu dienen, dass ein Rahmenpannen also da nicht, was nicht stimmt. Also schon noch mal den aus der Branche geschwärzt, das stimmt nicht. Aber en plus, wenn ein Rahmenput am Lift, wenn ihr guckt am Lot 2, ist das nach mehr billig wie auch nie. Das heißt, das ist egal, was in den Subventionen herauskommt, was rauskommt. Und dafür können wir Piraten das Haut nicht mitstimmen, weil Haut geht der Scheck ausgestaltet. Haut das nämlich zu bremsen. Das heißt, wenn Haut ja gestimmt wird, dann wissen die Entreprisen, da weiß das Kartell, da weiß Flair, das Geld könnt. Das Geld könnt. Nee, Haut wäre der Moment gewesen, wo ihn als Politik gesagt hat, wir bremsen, der muss ein neuer Offer gehen, der muss das kontrolliert machen, und da geben wir recht ein Wort für alle Guten die Millionen, weil Haut wäre der Moment gewesen, für Bremse zu trippeln. Ja, wir stehen noch heute bei der ersten Etappe unter den Tisch. Das Minister ist nicht an der Schuld, mit sind Gemengen, die entschieden haben, dass den Tisch der Zeiten nicht mehr wird an Zukunft führen. Der Minister hat sich eigentlich für ein Kompli gesagt gehen, sodass der Schultransport den übrigens ganz gut funktioniert hat am Tisch. Das ist das wohl aufs Neues stimmen. Den hat exzellent funktioniert am Süden am Tisch. Das ist so, dass sogar bei den Nationalisten geschwind den Edukationsminister Brief wird kriegen, weil es nicht mehr so funktioniert. Weil die Schüler, die da keinen Bus kriegen, weil der Bus ausfällt, weil die privaten Maps verbockt haben, die auf dem Tischlehne müssen gefordert gehen. Das ist im Moment Realität. Und da wird das Edukationsministerium sicherlich von den Profen geschwind nach einem Brief kriegen, weil es nicht funktioniert, qualitativ, wie das für den Fall ist. Aber das hat geschieht. Gemengen haben dezidiert, die am Tisch majoritär sind, übrigens mehr und überall am Gemengerot dagegen gestimmt, dass ein Tisch aufgeschafft wird. Hier also eine Privatbranche, die hat mitkriegt, dass hier Millionen zu verdienen sind. Und das Chambre de Commerce, die zählt 3,7 Mal mehr wie der normale Marché am Schultransport am Süden. Das kann keiner erklären. Das hat nichts mit einer Rehen oder so etwas am Süden zu tun. Ich kann nicht so mit beiden zu tun haben. Mal die zwei größten sind die, die die Ausschreibung gemäht haben. An den dritten, an den vierten haben drauf an den paar der Marché gekriegt. Guckt, die viert für sie. Das ist das Problem. Ich kann nicht so, wie das sich durchstellt. Weber hat ungefähr 1000 vom Marché hier am Land. So, die haben Deel kriegt von dem Schultransport. Aber wie wird ändert ihnen, wenn die nicht, die haben da kein Offer mehr aufgehen. Das ist das reelle Problem hier am Land. Das ist das reelle Problem, weil mehr Staatsbetrieb oder Gemengebetrieb von den Linien aufgeholt, weil das eine politische Volatilität war, dass die privat gehen. Und das ist von den Problemen. Das muss ich noch ganz klar dazu sagen. Das sind dieselben Entreprisen, die der vierste Minister falsch Faktoren ausgestaltet haben, wo die Responsable von der Administration Transport Public beim Weber sitzt, für die Ausschreibungen zu machen, den die Marche kennt. An der Realität sind wir heute. Dafür können wir Piraten nicht gute Gewissens heute zustimmen, dass der Schülertransport 3,7 Mal wie der normale Marschespreis, wo ja auch schon privater sind, für den Tisch von den Linien raufzuholen, wo funktioniert wird. Das ist nicht mehr real.
Das ist nämlich normal hier in dem Land. Dafür ist es doch gut, dass an der nächsten Diskussion die Autorität der Konkurrenz wird zersägt. Wir hatten eine lange Diskussion darüber an der Chamberskommission. Ich habe Demos gesagt, ging nicht gemäht, ich bin wirklich froh, dass die Moyen, Madame Kante, wer Tür gemäht hat, dass die Autorität der Konkurrenz wird zersägt. Die wird das nämlich normal. Das betrifft nicht nur den Schülertransport am Süden, betrifft auch das nächste Gesetz, es betrifft das, was Herr Eicher gesagt hat, an den Gemengen. Natürlich war kein staatlicher Akteur da. Da können Sales a Weber, die hun zu Summe 75% per de Marché Rezenden en Question parlamentär und ministerisch mal dat geändert. Mit der wissen wir ja alle Gott, wo die geht. An du dass man haut die dort zwei Projekten stimmen. Du geht Millionen Jo abgemäht. Das ist von der reale Problem. Dafür können wir Piraten diese Projekt nicht mal stimmen. Als Lützeburg sollte man dankbar sein für jeder, der an den letzten Jahrzehnten eng Hand mit ugepackt hat. Egal, wie der zustande kommt, ob er Geburt später Kinder kommen im Gangen, also da wie auch immer. Der Wohlstand von unserem Land aus jeder Ränge zu verdanken, und dafür stehen wir Piraten auch nicht zur Verfügung für eine Trennung von der Gesellschaft, weil das sind zu Summen, den als Land groß gemietet und das sind zu Summen, den als Land in Zukunft weiterhin wird stärken. Ja, muss ich noch über die Integration schwätzen, und da gibt es sicherlich auch ganz verschiedene Einzelfälle, die von denen, wo die meisten Leute trennen, dass ob in das Schulsystem heimat gemäht wird oder nicht, ob in Dönno an Land kommt oder ob ich schon vier drin durch die Schule, Everheising, Kollege, Freund, Spruch, Vereine getroffen wird oder ob das ein Getapp Dönno war. Das ist von den Hauptpunkten, wo man haben, für das Schule weiterhin aber das Motto ist von einer Integration, von einem Zusammen hier am Land. Ja, es stimmt, das ist auch gesehen, ist auch bei uns an der Gemeinde, sie kann, die kommen an der Präkos, wenn sie da gehen, wenn nicht, dann nehmen dann Spielschule und sie können kein Wort Lützeburgisch. Mehr, sie gehen aber raus aus der Spielschule und sie schwätzen Lützeburgisch. Ich merke nicht an meinem Umfeld, sie spielen hier nur mit den selben Kanner, sie kommen mit dieselben Freundschaften und das hier nur, wo dann aber die Schule möglich gemacht hat, dass eine Integration stattfindet und dass noch Freundschaften entstehen, die weit darüber rausgehen, was die Schule oder sogar nach der Lycée ist, wir haben auch an den Alter ran. Dafür ist die Schule mit der wichtigste Punkt, wo man eine Integration haben anweist. Öffentliche Schulen, da ist Lützeburg auch die echte Spruch. Ich weiß, das Lehrpersonal heißt du, wenn sie Bilder anhalen, muss in anderen Sprachen auspacken. Das ist nun mal so mit Kanner, die in Zukunft aber werden Lützeburg stärken, die schwätzen nur als Spruch an noch hier Kollegen hier. Es gibt an der Maison Relais auch Lützeburg geschwärzt, das ist nicht, wie das immer durchgestaltet wird. Ja, es sind mir auch Fälle zugedrungen, wo Kanner refusiert werden nach privaten Krechen, weil sie kein Französisch oder so schwätzen, weil Lützeburg nicht die Sprache ist, wo Privatkrechen gerne Kanner hätten. Aber das sind sicherlich Einzelfälle und das sind auch nicht so viele Leute, die mal darüber berichten. Ja, das ist ein Thema, wo ich denke, ja, muss umgehen, dass an der Kreche, an den privaten, weil bei den Gemengen aus der einer Situation, dass an den privaten Krechen es für allem auf Französisch auflebt und dass da kann er keinen Platz kriegen, wenn sie nicht den Spruch können, weil sie können sie auch ganz einfach nicht enkadrieren, dem Moment. Von der Schule weg zur Arbeit. Für uns Piraten ist es sowieso ganz klar, dass der Arbeitsmarkt muss für jeden, den er könnt, direkt abgemäht gehen. Wir können keine Immigration an das soziale System haben, wir sollten jedem direkt Möglichkeit geben, ohne Umstände, wir können selber für sich zu sorgen, für den Wohlstand vom Land können beizutragen. Die Arbeit ist der wichtigste Punkt. Da kann ich lange darüber diskutieren, wie ein Spruch auf der Arbeit muss geschwärzt gehen. Sicherlich, da wo ich am Kontakt ist mit dem Klient, ob das Spitäler sind, ob in der Butiker sind, wo ich direkt am Kontakt ist, da soll natürlich Lützeburgisch geschwärzt gehen, für das auch Schülerin sich verständigen. Und am Spital wissen wir ja aber auch, wie die Situation beim Personal ist, das nicht, kann nicht mehr Lützeburgisch geschwärzt gehen, mehr, es soll aber überall auf der Strecke verfügbar sein, wo die Leute auch auf Lützeburgisch entfernen kann. Wann, aber dann, hol mal Finanzen, hol mal andere Bereiche. Möchtet, das muss ich ehrlich sagen, Käsen, wenn er nur ein paar Banken man nicht kommunizieren, für die Lützeburg. Die werden, wenn sie mit den amerikanischen Börsen oder mit Singapur oder irgendeinem anderen, sie werden weiterhin dort Spruch an denen Häuser auch Englisch bleiben. Und da muss ich noch realistisch sehen, wenn wir als Finanzplatz weiterhin stärken, wenn wir weiterhin stark bleiben als Land, muss Lützeburg auch weiterhin auf Englisch setzen.
Ich stelle nicht immer die Approche, dass Deutscher Französisch eine gewisse Wichtigkeit hat, weil wenn man guckt, was französische Ökonomie und Französisch an der Weltökonomie am Moment die Bedeutung verleiert, also dann als im Schulsystem sicherlich mehr wichtig, dass wir werden in Zukunft, wenn wir eine performante Ökonomie wollen, weiterhin auf Englisch ausbauen, das ist übrigens auch eine Diskussion, wo wir schon öfters mit dem Edukationsminister hatten, dass Englisch die Wichtigkeit noch nicht genug erkannt ist, neben eben der Wichtigkeit von Lützeburg. Ja, als Administrationen, ja, du hast nicht immer alles auf Lützeburg. Wie oft kriege ich von uns, von den Bürgern gesagt, was so Peter Jalou geht, als nicht auf Lützeburg. Gemeine Internetseiten sind nachher immer nicht mehr auf Französisch. Das wäre eine ganz banale Sache, wo eigentlich allgemeine Verwaltung machen kann. Das wäre eine andere Sache. Ich gehe oft darüber geschwärzt, für was dann als Nopisch Gemein ein Lützeburger Numm dreht, Gemein Kersching. Ja, für was Peting das nicht hinkriegt. Ich bin noch der Meinung. Wir sollten auch können Lützeburger Numm überall als Logo und alles. So Kersching wurde 4 gemäht, für was die anderen nicht. Das sind so Banalitäten, wo ein einfach Kind umsetzen, liegt. Nee, das ist positiv. Also ich fand das positiv, dass Kersching das gesagt hat. Der könnte Kappröste bei der CSV. Ich fand positiv, dass Kersching, das CSV Kersching als Numm geholt hat, nur der Fusion und nicht den Französischen. Und ich hätte doch gerne, dass wir gegen Gemein Peting überall schreiben, ja, stimmt dazu. Das hat der CSV nicht gefällt. Boah, ist mir egal. Nee, Madame Buffer denkt, das ist ein Beispiel. Herr Görschen, wenn Sie als Innenminister war zu lange responsabel. Ne? Es war just ein Beispiel, dass sie auch Gemenge können als Spruch respektieren. Aber wenn das nicht mehr für das Internet sieht, wenn das nicht mehr ist, dass auch mal den Numm von einer Gemenge auf Lützeburg stehen, als das für Eispiraten nicht zu viel verlangt. Wenn das für TLSRP zu viel verlangt, dass der Numm kann auf Lützeburg stehen, das zu dir, Herr Görschen. Das tut Madame Buffer denkt, mehr als einfach Lokat gehen. Ja, Madame. Bon, mir gif mat de Gespräche ophalen an wendigem und Chambre, Herr Görgen. Ja. Genau, weiter am Jabel, das zum Beispiel so letzte Mal. Ich denke, bis auf den dritten Abschnitt war wir auch bei Film 1, das Hai am Land. Vieles richtig schläft mehr, aber zu schrauben, nach zu drehen, das sind aber die Menge, weil sicherlich ist Beispiel. Auch das müsste umgesagt, weil der Wohlstand von unserem Land könnt just mal denken zu summen, aber wir brauchen jederin, den erinnern könnt, für eine Hand mit uns backen. Ja, das sind langjährige Probleme noch drin, also ein bisschen wie ein Plaque, die sich immer hängen bleibt, dann wiederholt, weil du kannst da auch schon 10 Jahre dieselben hier am Haus losen Plan durch. Den gut umsetzt hat, da muss ihn zugehen. Wir steuern also immer drunter, dass schwätzt von Armutsbekämpfung. Es muss nicht schwätzen von einer Armutsverhinderung. Wir müssten mehr auf den Plan gehen, dass ihr überhaupt nicht an die Situationen könnt, die Sozialtransferen, die lo geheischt gehen, da das positiv für die Leute, die schon an der Fall gefangen sind. Aber an sich geht es darum, dass ihr gar nicht auf den Punkt könnt. Und ich meine, das was hier am Land von den schwierigsten ist, weil, wie die Pomologe geklungen ist, den Logement 40 bis 50% vom Salär geht bei den meisten an den Logement. Das ist von den größten Problemen, wenn ich so, und die Placken, die immer hängen bleiben, als bei uns eben noch die Plaque von 10 Euro vom Meter Carré, wo in bezahlbarer Wohnraum kann schaffen, dass die Leute gingen staatliche Wohnungen für 10 Euro den Meter Carré kriegen, da wäre ihnen schon mal gut geholfen, weil da gingen wir raufgehen, vor allem die 15-20% von überhaupt von ihrem Salär, und dann hätten sie viel mehr Revenu disponibel. Dasselbe bei den Wohnungen, die privat verlohnt gehen, du hast ja Männer an sich von den hohen Loyers als der größte Profiteur der Staat, weil die Kredite, die steuern, haben nur ran, wenn die Loyers so hoch sind, dafür sind wir der Meinung, dass ein Mietpreisspiegel tun, aber wenn unter dem Preis liegt, dass in da Manner steuern eine andere Steuertour hat, wie wenn den Riverleit die Karaoke Streifeier mir hoch sind die Steuertour. So gegen das Problem vom Logement lesen, muss ich noch ganz ehrlich zugeben. Der Claude Meisch oder vieles auf Wehrbrot, an der Claude Meisch doch als Logementsminister noch viel Projekte nur gepackt für zu bauen.
Ich ging sogar so méi wie der Minister firdroen. Et geht nach immer net deur an die Claude Meige Leng kann da doch gonnet stemmen. Der muss du auch op Privatinitiativen zurückgreifen an dafür brauche ich noch do Formeln, dass filmmi schnell Firo könnt. Das net dass all neien Subsid, den gëtt automatisch an Zukunft muss ausbezahlt gehen. Das ist auch so eine Situation, dass wir am Office Sozial die gewisse Leute zum Teil auch überfordert, von am Anfang vom Jahr ein größeres Monat für die Energie auf dem Konto könnt. Blöderweise könnt am Ende des Jahres auch trotzdem der Mann an Office Sozial ran, ob nicht kann die Stromrechnung überholen, weil dann am Anfang vom Jahr schon vergisst gehen, dass das Geld eigentlich schwer für den Dekonto, den von den Energiebetreiber könnt. Dafür sind so Maßnahmen, muss ich sich auch überlegen, ob in denen nicht mehr gezielt ist, an dem ihr seht, wann ihr zum Beispiel so eine Energieprämie hat, dass in den Rängen als Coupon kriegt, für das in dementsprechend, da kann die Energierechnungen auch bezahlen, für das in da aber eine gewisse Gerechtigkeit schafft. Also, von der großen Probleme Ratio, dass mit dem, wo ich schaffe, geht, dann als Lohnkrit hier am Land nicht übertronnen könnte. Logement und ich schon du erklärt mit sie noch alle guten Dianakächte rundherum. Also muss man den Faktor schaffen, dass man die Salären viel gerecht abstellen. Und das ist von den größeren Problemen, Diskussionen rundherum den Mindestlohn an das effektiv war. Den Ajustement kann ich noch nicht unbedingt zählen als eine Mesure, wo die Regierung geholt übrigens für vom CSV-Sprecher, dass gesot gin, der hat soviel Steuerbarem soviel Indextranchen ugepasst, die der wo ugekënnecht, dass die nächst net werd oppassen an das sind Leiit awer dore muss méi bezöllen. Der Tisch der hut doch net datweg gemet, wat eigentlich am Ufang versprach hat, dass man Dirch gegen die Indextranchen am ugepasst gin, dafür sie méi auch do fir einen Automatismus, weil das auch von dem Moosnamen kann net sinn, dass Wandleit ein Index kompensiert kre an Index ass eng Moosnamen wann schon Medaille gin ass. Für dat zu kompensieren, dass ein Wetter nur steuerlich Wäschkoll kriegen, das ist auch eng von den Sachen, wo Armut kann verhindern. Und du geht zwar nicht im selben Schmonter, aber trotzdem sind auch verschiedene Leute, die da mehr schlecht nur Wäsch kommen. Und das ist eben auch die Diskussion, die schon nachher von der Umverteilung. Wir Piraten sind nicht der Meinung, dass von den eingemeister Mittelschicht lo mehr Wäsch hält, dafür einen anderen, den nicht viel verdient, besser geht. Nee, muss ich gucken, dass den, wo schaffen geht, genug kriegt für sein Salär. Es geht nicht über TV, dass in anderen, der die Wäsch hält, über die Umverteilung, und dass ihn das sieht, weil die anderen lo Männer hat, geht die Männer besser. Das für mich Leute zu aktivieren, also da kommen die komischsten Geschichten am Moment, Heinz du von der Adem, wenn in der Zeit doch am Office Sozial, da haben wir verschiedene Fälle, für alle mit den telefonischen Rendezvousen. Wir haben im Moment leider ganz viele Dossiers, wo das schief geht, und da müssen die Leute nur über den Office Sozial geholfen kriegen. Sie müssen ja aber hier ein Loyer oder irgendwelche evaluieren, etwas Tiere kaufen für die Kinder, wenn da Sanktionen hält, die aber dann, wenn ein Dossier liest, als ziemlich übertrieben empfangen kann, für allem, wenn ein Telefon so was, dann trifft er nach demselben Tag zurück und trotzdem kriegt er aber eine Sanktion geschwärzt. Das ist aber eine Art und Weise für die Leute ganz schnell an Demut zu treiben. Dasselbe, ja, natürlich muss man die Leute aktivieren, auch am Revis, dass unsere Mandabisch kommen, weil das ist nun mal Ziel, der Beste für ihn erst Arbeit zu kreieren ist, und dafür begrüßen ich auch am Plan, dass die Leute können aktiviert gehen, wenn sie nur können selber schaffen können. Das an sich, das muss Ziel sein vom Armutsplan. Es muss ihn aber dann noch konsequenterweise so, dass die Salär, den Herrn muss rauskommen, auch nur im Revis. Ich weiß, dass Patron das nicht bezahlen können. Dafür gibt es ja verschiedene Mechanismen für eine Kompensation über die Revis, dass ihn das machen kann. Weil, wenn ihn die Leute gerne andarbecht hat, dann ist doch der Staat, den aber kann über die erste oder paar Monate rausgeleden, für das der Patron unterstützt wird, für die Erstellung zu machen. Weil ich verstehe auf der anderen Seite auch, die finalen die kleinen Entreprisen, die auch nicht eine große Last, sie der europäisch oder aus dem Land immer mehr leiden, und dementsprechend auch ihr Budget immer mehr klein geht für die Saläre dementsprechend zu bezahlen. Und dafür schwätzen wir ganz oft über Working Poor. Das ist eigentlich ein Dilemma. Es geht nicht schaffen und geht einfach nicht durch. Auf der anderen Seite kann ich aber nicht so, der Patron muss mal so viel mehr gehen, weil die kann es auch nicht machen. Und das ist die politische Solution, wo muss Gesicht sein, wo alle guten Partner müssen auf wen Tisch kommen. Und dafür sind wir auch froh, dass wir ein Tripartit, an dem dort der Kader matt
diskutiert gët ich hoffen, du können dawer etwas Positives raus an noch dat Leiit do net reinke werden den Index manipuliert kree wie dlächte Käier de Fall war, dats den ausgesat gin ass an dat sind Leiderem drinnner geleden hun Merc. Das ist ganz klar, dass Lebensmittel net soll eine Wäschgehalt gin mir hun noch eng einer Idee, die vimi weit geht, an zwar dass den Supermarsche eng Strofsteier sollen Dr bezle, wann se Artikeln Wäschgeheien diese hätte Kinde spenden. Sie hat zum Beispiel für Street Angels die Teil verdele für Zahnbutiken und einer Infrastruktur mir Göster iwwer Damut geschwartet, dort wär EW für konkret denen Leiit ze Hëlle für well anstatt dass an Pubergehalt gin an net schlimm dass ihr nach Fan Puber Gehalt geht an den Supermarsche können die dann Bill als Perd aufsetzen nach een Avantage oder durch. Wir brauchen den anderen Programm der Teil den erste richtige Weh für das nämlich so viele Wäschgehalt gibt, da werden mir so matt stimmen. Also für die, wo dabei waren, wie Code des Comptes Rapport viergestalt huet, dat ass schon starken Tubak wat dra steht. An du sinn richtig Irregularitäten opgetrawen, dat geht weit, iwwer deg schon köcht raus. Ja, ich gehe ja doch gerne so, Herr Wolter. Geht weit über den Schunkel raus, wenn ich den Rapport lesen von der dritten Dossier als mindestens, wenn nicht sogar mehr schlimm wie bei den Piraten selber. Gehe ich gerne so. Gehe ich gerne so, Herr Wolter. Aber genau wie bei uns soll auch reingeguckt gehen. An Hai ist nämlich das Problem, dass die Kontrolle nicht stattfand. Wenn ihn an der Code des Comptes gut nachgeleuchtet wird an der Kommission, als das nämlich Kritik gewirrscht. Das ist eine Person, die für das ganze Land kontrolliert wird. Da waren keine Personen, dort war nichts. Und das ist eben ein ganz großes Problem gewesen. Dass sogar Double fakturiert gehen. Da sind Pressetaire, die dem Minister A, B etwas zusammen rangehen. So, da haben wir dann gefragt, was Sanktionen wären. Man muss sich entscheiden, von wem man das Millionen will. So weit sind wir. Und dafür ist das Motion ganz richtig, für das mal gucken, wie wir das dort können regeln, weil hier geht es haut zu der 900 Millionen Jahre. Das ist nicht nichts. Und da sind hier dann einfach sieht mir mal nicht, weil das kommt ja an der Kommission schon raus. Herr Feier hat proposiert, und du könnt ja auch noch einen Rapport drüber, ein Debat d'Orientation hier in der Chambre zu feiern über den Rapport von der Code des Comptes. Was hat CSV und DP gesagt? Nee. Machen wir nicht. Wir machen Touren und da und so zu dem Rapport. Es geht nicht drüber geschwärzt in der Chambre. Auf dem Punkt sind wir gekommen. Dafür verstehe ich ganz gut, dass die Geringhaut das Motion brüllt tun. Für das in ein drüber schwätzt, weil kann den Hein nicht mit da und so machen. Die Rapport ASTO muss schnell reagiert gehen. Es geht um 900 Millionen Euro.